PEGI 18 Unterkiefer, 25 Zentimeter, stark zugespitzte Zähne im Oberkiefer. Death. Na los, mach dich nützlich. Also, äh, das war doch ganz lustig, oder? Du bist dein Kumpel! Süße Träume! Wisst ihr, an was mich das erinnert? An das eine Mal im Himalaya, als... Nicht jetzt, äh! Remy, pass auf! Glaubt ihr etwa, die könnten euch nicht einfach killen? Hey, Arschloch! Briegt uns ihr Blut. Wie landen wir eigentlich immer wieder in dieser Scheiße? Hallo, Wahrheitssucher. Die Vinda Crossley hier. Weil ich die Probleme hatte! Live aus Redfall, Massachusetts. Hinter mir sehen wir gerade eindeutige Zeichen von Kultaktivität, als die Bevölkerung sich... Ich hoffe wirklich, das Video war's sehr. Geht euch zurück, Leute! Die Leute müssen wissen, was hier passiert! Leyla, komm mit! Bring mich aufs Dach, schnell! Danke, Leyla, bist die Beste! Ah, Daycop, für dich doch immer! Remy, jetzt oder nie! Wo ist die andere? Wo ist die Hütte? Shetty! Nur einen Bisschen, Blutsack. Ach, du Scheiße. Fristos, Gorona! Ich sehe euch! Ah, Daycop, da ist etwas! Heftig braucht das kleine Herz. Ach, du Scheiße. Der verpasst hier was. Komm her! Ich hoffe, das ist dein Plan! Kipp, nicht verfehlt. Pass mich nicht an! Hey, ein Steuer! Brion, Minervis, Dropdown! Ist egal, ob ich sterbe. Ihr könnt die Bluthors nicht brechen. Das ist jetzt der Anteil. Ich glaube, da ist Vampir drin. Echt? Wie schmeckt es? Beschreib es mir. Nach Blut und Tod und Erdbeere? Die Sonne geht auf. Los, weiter! Los, weiter! Klar doch, Edgarlin, Bro. Der war nicht schlecht. Glaubt ihr, hier kehrt jemals wieder Normalität ein? Möchtest du denn Normalität? Nur, wenn meine Studienschulden getilgt sind. Los, vier. Los, vier. B perder! ür consec bass? Bum! Shoot! Isabel? Bum! P星 aufille. act? Bum! Bum! Bum!